Ein Mann und eine Frau sitzen im Flugzeug auf dem Rückflug von New York nach Stuttgart. Und sie waren so ein bisschen Smalltalk und der Mann fragt die Frau, und was haben Sie in New York so gemacht? Sagt sie, ja, also ich war auf dem Nymphomaninnen-Kongress. Und er so, ja, wirklich? Und was wird da so geredet auf dem Nymphomaninnen-Kongress? Ja, ach, über Sexstellungen, Sexspielzeug. Zum Beispiel hatte eine Frau referiert, wer die besten Liebhaber der Welt sind. Und so, erzählen Sie mal, wer sind denn die besten Liebhaber? Ja, also die Frau konnte mit 99%iger Sicherheit sagen, die besten Liebhaber der Welt sind Menschen Männer indianischer Abstammung und Männer jüdischen Glaubens. Und der so, oh, wirklich, darf ich mich vorstellen? Mein Name ist Winnetou Goldberg.